Ja, hallo ihr Lieben, ihr wisst ja inzwischen von meiner Leidenschaft zu Alkoholinks und heute möchte ich mal ausprobieren, wie die Tuschen sich auf dem Keilrahmen verhalten. Das ist ein alter Keilrahmen und ich möchte auch mit Strukturpaste arbeiten, mit Goldener. Hello, I want to paint a painting with alcohol inks because I love these inks. And today I want to show how the inks will flow on a canvas. I worked until now on Yupo paper, but now I will test this canvas, and I want to work with structure paste too. I will take a golden structure paste, but I want this structure paste only on the bottom of the painting here in this region. I bought this structure paste in a supermarket. I don't know whether it will be good or not. Ein Palettmesser, damit streiche ich mir die Strukturpaste. Die habe ich in einem Supermarkt gekauft. Ich weiß jetzt nicht, ob ich den Namen sagen darf, aber gab es unlängst. Ein Paket mit 6 verschiedenen Farben oder 5, weiß ich jetzt gar nicht so genau. Die verteile ich mir jetzt hier. So. Bisschen über die Ränder auch. The edges are important, are always important. So. Okay, den Rest brauche ich dann nachher für den Rand. Jetzt nehme ich mir hier so einen Zahnspachtel. In Germany it's called Tooth Spatula. Da gehe ich dann rüber. Vielleicht mache ich das in dem oberen Bereich auch noch. Wenn ich den Rand nicht hinkriege, den Übergang zu der Strukturpaste, kann ich jederzeit in Gold nochmal drüber gehen mit dem Pinsel. If there will be ink later here in this region, I can use the golden color and can paint it again here. Okay, das trocknet jetzt erstmal. Bin gespannt, was es alles wird. So, dann fange ich mal an mit den Farben zu spielen. I want to play with the colors on canvas. And I want to know what happens with this alcohol ink color on canvas. Ich möchte gern gucken, ob das auch so schön verläuft wie auf dem Jupo-Papier. Und mache mir hier so ein bisschen Alkohol auf die Leinwand. Und dann habe ich mir hier Farben ausgesucht. Gelb, ein Türkis, ein Schwarz, ein Weiß und ein Rot. I've got a red, a yellow, a turquoise, a black and a white. Schüttel die noch mal einmal ein bisschen. Und dann gehe ich mal los mit dem Rot. Rot ist verstopft. Muss ich mir meine Nadel holen. Wie in der Arztpraxis. Ja. Ja, ich sehe schon, das läuft nicht so gut. Mal hier noch ein bisschen hin. Yellow. Jetzt das Blau oder Türkis.
steht drauf Teal. I don't know what Teal means. So. And a little bit of black. It's better on Yupo papier. It flows in a better way. Jetzt nehme ich mal das Weiß. White. Ist verstopft. Da muss man wieder mit der Nadel ran. So. Ein bisschen Alkohol. Auch hier. So, ich drehe es mal. Das Gelb. Das Rot. Dieses Schwarz ist ganz schön dunkel. Black is very dark. And now I know I have to be careful with my black. Das Weiß. Ein bisschen Alkohol hier unten. Die Ränder halte ich mir mit Alkohol feucht. Should be wet here in this region. Ein bisschen gelb. A little bit of yellow here and there.
Das ist nice. So, jetzt brauche ich Frischhaltefolie. I need a little bit of plastic. I want to have it here. And I'm pressing it into my painting. Press das da mal drauf und zieh es dann ab. Und das mache ich auch hier. In den Bereichen, wo ich es nicht so spannend finde. In the region where it's not so interesting, I'm using the plastic. Grün-Blau. Und etwas Gelb, das gibt ein schönes Grün. Turquoise and Yellow. Now I will have a nice green. Das ist immer sehr, sehr spannend. Das macht richtig Spaß. Hier das Gelb mit dem Rot, so dass ich ein Orange bekomme. Yellow and red, so that I have an orange. And maybe a little bit of white. And a little bit of alcohol. Jetzt nehme ich mir den Pinsel. Das Türkis. Und vielleicht noch ein bisschen Weiß. Lass das hier nochmal runterfließen.
So, und langsam kristallisiert sich hier schon eine kleine Landschaft aus. Da gucken wir mal, wie das weitergeht. You see that there is a landscape appearing. I don't know what will happen. Jetzt geht es nochmal in den Himmel, wenn das ein Himmel ist. But I think it's easier to paint these colors on Yupo paper. This is an experiment. This is halt ein Experiment. Mal gucken. Lasse ich das jetzt erstmal trocknen. I will let it get dry now. And then we'll see what happens. Die erste Lage ist fast getrocknet. The first layer is nearly dry. Jetzt habe ich einen kleineren Pinsel. I will take a smaller brush and alcohol. And I will try to get a tree here. Ich gebe mir hier also die Tupfen drauf. Und ein bisschen Weiß. And a little bit of white. And oops is always in my painting, as usual. Macht nichts. Darf ruhig was passieren hier. Aber ihr seht schon auf dem Jupo-Papier, wäre das alles schon viel schöner verlaufen. Aber es ist egal. So. Jetzt tupfe ich mir den Pinsel mal ein bisschen ab. A dry brush und nehme mir ein bisschen Farbe und jetzt gehe ich hier an dem Stamm noch mal lang. Könnte ein dünnerer Pinsel sein. So, und hier ist auch noch ein Baum. Maybe this is a tree too. Und jetzt hoffe ich, dass das Weiß läuft. I hope that there will be no accident. Once more. Oh. Alles ist gut.
noch ein bisschen Weiß. Ich will diesen Klecks hier weg haben. So. Gehe ich mal mit dem Pinselstiel hier in den Hintergrund. Da hinten scheint auch noch ein Baum zu sein. There seems to be a tree here too. Oh, hier ist auch noch dies und das. An diesem Bild kann man wirklich stundenlang malen und es macht richtig Spaß. You can paint it very long time. And I've got pleasure. Aber dieses Schwarz ist ganz schön intensiv und finde ich eigentlich nicht so ganz so toll, diese ganz dunklen Stellen. This black is very intensive. I think it's too much. But you can do what you want. Diesen Bereich möchte ich nicht so haben. You can let parts disappear. Don't like. Dann auch noch mal hier mit dem Papier rein, mit der Frischhaltefolie. Vielleicht auch hier, maybe hier too. Und das Schöne ist, ich mag das ganz, ganz gerne, dass das hier ein bisschen ruhiger ist.
I like that the sky is very calm here. Etwas Aquarelliges, wie ich finde. Seems to be an Aquarell. So, hier gehe ich nochmal ins Weiß. Ja, sehr schön. It can dry now, but here in this region there has to be some more golden color. Ich möchte das natürlich jetzt ganz schön haben wieder hier am Rand. Und deswegen mache ich mir hier so einen kleinen Farbtext hin. Das ist eigentlich Strukturpaste, macht aber nichts. Geht die nicht zu? Doch. So. Nehme ich meine Pinsel und verteile mir die Strukturpaste dort, wo Farbe drüber gelaufen ist. Ich hoffe, das funktioniert. Yes. So, und wer jetzt noch möchte, kann auch noch ins Bild ein bisschen von der goldenen Strukturpaste malen. If you want, you can paint a little bit of this golden structure paste in your painting. Mach das mal hier. Only a little bit. Ich will auch mal ausprobieren, was passiert, ob das geht. I want to try whether it will be fine or not. Because this color is new for me. And what I have learned is that the color flows better on Yupo paper. But you can do this in this way too. You can try it. Also auf Yupo Papier läuft die Farbe besser. Aber findest du auch ganz witzig mal. Die Ränder male ich nachher auch noch mal Gold. Ja.
noch nicht alles zumalen. Ja. Ich hoffe, ihr seid alle gesund, es geht euch gut. Die Sonne scheint, es ist wunderschön draußen. Ich werde jetzt in den Garten gehen und Spaß haben. Einen Baum muss ich noch kappen. Aber bei dem Wetter macht Gartenarbeit auch Spaß. Wenn ihr Lust habt, guckt mal auf Instagram. Da ist manchmal auch was, was bei Facebook nicht ist. Ich habe gerade damit angefangen und teste mal so ein bisschen, ob es mir Spaß macht. Und ja. If you want, you can have a look on Instagram. My account is Sabine Belz Art. Hope you had fun. Hope you are healthy and you stay healthy. Have a nice day. I will go into the sun now. The sun is shining and I will do something in my garden. Bye bye, have a nice day. Tschüssi!